So sehe ich aus, wenn ich schlafe. Dachte ich, stimmt aber nicht. Das ist die laute Wahrheit. Sie schnarcht nicht, nein, sie schnarcht nicht, überhaupt nicht. Es lässt sich nicht mehr leugnen. Mein Name ist Jazz, ich bin eine Frau und ich schnarche. Klingt komisch, aber das haben Sie ja schon gehört. Schlimmer noch, ich schäme mich. Dass ich schnarche, ist mir peinlich. Nur, warum eigentlich? Oh, ganz böse, böse, böse. Ich mag überhaupt gar keine Schnarchen. Ich denke schon, dass es bei Mädchen mehr Schlimmes zu schnarchen als bei Jungen, dass das bei Jungen eher toleriert wird und eher als süß empfunden wird als bei Mädchen. Weil man immer denkt, ist eigentlich Männersache, ne? Eigentlich. Nee. Man fühlt sich als Störer oder als, ja, weiß ich nicht, ist unangenehm. Ja, weil es einfach nervig ist. Dann möchte man abends einfach schlafen oder nachts schlafen und dann immer dieses ja sonorische. Das ist einfach tödlich. Einfach nur störend und unangenehm, also, weil man verbindet ja auch einen bestimmten Ausdruck damit, ne? Und Gesichtsausdruck, und der ist halt nicht so schön. Experten gehen davon aus, dass ungefähr 40% der Frauen ab 30 in Deutschland schnarchen. Und den meisten ist es wie mir peinlich. Warum schämen sich Frauen fürs Schnarchen? Schließlich ist es ein ganz neutraler körperlicher Vorgang. Zeit, der Wahrheit ins Gesicht zu blicken. Ja, das ist spannend, dass viele Frauen, aber auch Männer sagen, dass Schnarchen unweiblich ist. Das heißt also, dass dieses Geräusch unsere Geschlechtsstereotype berührt. Ich denke, das sind zwei Eigenschaften, die da eine Rolle spielen. Zum einen das Laute, das mit dem Schnarchen verbunden ist. Aber was eben auch ganz wichtig ist, dass ich andere Menschen damit störe mit dem Schnarchen. Und da kommen dann unsere sozialen Normen ins Spiel. Auch wenn das nicht willentlich gesteuert ist, das Schnarchen, das von uns intuitiv als Dominanzverhalten interpretiert wird. Ja? Das heißt, mit dem Schnarchen mache ich etwas Aktives, also ich bin der Verursacher, was den anderen stört, womit ich dem den Schlaf raube. Ja? Man könnte also im weitesten Sinne sagen, das ist wie ein aggressives Verhalten. Und genau wie andere laute, störende und aggressive Verhaltensweisen bei Männern tendenziell akzeptierter sind, trifft es eben dann intuitiv auch auf das Schnarchen zu. Die Gründe, warum wir überhaupt schnarchen, sind vielfältig. Neben anatomisch bedingten Problemen, wie zum Beispiel verengten Atemwegen, gibt es auch selbst herbeigeführte Ursachen. Eine Schnupfnase, eine wilde Partynacht mit zu viel Alkohol und Nikotin und die Einnahme von Medikamenten kann das Schnarchen ebenfalls begünstigen. Bleibt die Frage, woher kommt die verquere Vorstellung, dass Frauen sanft und vor allem leise schlafen müssen? Wer ist schuld? Märchen, die Medien oder die Kunst? Überall werden wir mit perfekten Frauen konfrontiert, die auch im Schlaf noch anmutig und leise sind. Zugegeben, ich würde lieber nicht schnarchen. Und auch vermeintliche Hilfsmittel wie Ohrenstöpsel oder getrennte Schlafzimmer ändern nichts daran, dass weibliches Schnarchen den meisten Frauen unangenehm ist. Das muss sich ändern. Und da hilft nur ein gesundes Selbstbewusstsein. Brahms, Goethe und Einstein waren übrigens auch für ihr lautes Schnarchen bekannt. Und wer weiß schon, ob Princess Kate, Heidi Klum oder Angelina Jolie nicht doch auch nachts laut schnarchen. Ich stehe ab jetzt dazu. Gute Nacht. Sie schnarcht.